Stell dir dein Leben als einen großen, mächtigen Fluss vor, voller Kraft und Energie. Und jede Hemmung, jede Scham, jedes Bedenken ist wie ein Stein. Ein Stein, der dem Fluss die Energie nimmt, der ihn hemmt. Dann fließt meine aber mit voller Kraft, denn Hemmung habe ich so gut wie keine. Aber Moral? Das verstehe ich nicht. Du bist nicht pur. Deine Handlungen sind nicht pur. Du verbrämst alles mit einem Zuckerguss aus Selbstbetrug. Was meinst du damit? Du hast uns doch deine Tagebücher zum Lesen gegeben. Ja, und? Das sind die Aufzeichnungen einer geilen Schlampe. Rücksichtslos gegen jeden und alles. Aber immer unter dem Deckmantel von, oh, der ist ja so süß und ich glaube, ich habe mich verliebt. Ja, und? Ist halt so. Nein, es ist eben nicht halt so. Das ist Moral. Moral ist die Entschuldigung all derer, die sich nicht trauen, ihre Wahrheit zu leben. Aber ich mache doch, was ich will. Aber immer hängst du an die pure Tat die verunreinigte Erklärung an. Verstehe ich nicht. Du hast in deinen Tagebüchern von diesem Arztsohn geschrieben. Tobias. Ah ja, der süße Tobias. Was wolltest du? Du wolltest das schöne Haus, dich aushalten lassen und dir ein schönes Leben machen. Wie nennst du es? Liebe nennst du es, Liebe. Man nennt es halt Liebe. Lebe deine Lust, aber pur. Sei scharf auf ein schönes Haus, aber pur. Betrüge, bescheiße, täusche, aber betrüge nicht dich selbst. Und vor allem beschmutze nie das Wort Liebe. Ich denke, ich soll betrügen. Und Männer hören das nun mal gern. Warum regst du dich so auf wegen dieser scheiß Liebe? Sag es zu deinen Männern, wenn du was erreichen willst, aber sag es nicht zu dir selbst, sonst... Sonst? Sonst kommt sie nie zu dir. Ich brauch sie auch nicht. Nur als Waffe, um die Kerle scharf zu machen. Und spendabel. Ohne Liebe sind wir leere Hüllen in einer leeren Welt. Ist sie denn zu dir gekommen? Wäre ich dann so leer?